Im Tierpark Berlin gibt es Nachwuchs bei den Baumstachlern. Das Kleine kam schon vor einem Monat zur Welt. Mit seinen Eltern Annie und Oskar erkundet es nun das Freigehege. Ob es ein Männchen oder ein Weibchen ist, wissen die Pfleger noch nicht. Deshalb hat es auch noch keinen Namen bekommen. Wenn die kleinen Stachelschweinchen zur Welt kommen, haben sie ein weiches Fell. Doch schon nach kurzer Zeit werden daraus spitze Stacheln. Baumstachler gehören zu den Nagetieren. Sie leben in Nord- und Südamerika, vor allem in Wäldern. Die Stacheln dienen als Schutz vor Raubtieren wie Pumas, Luchsen oder Adlern.